Den E-Scooter-Anbieter Bird wird es bald in Cottbus nicht mehr geben. Die kalifornische Firma gibt ihr Geschäft in Deutschland, aber auch in Norwegen und Schweden zum Ende des Jahres auf. Die Gründe für die anstehende Geschäftsaufgabe sind weitestgehend unklar. Allerdings kämpft das an der Börse notierte Unternehmen schon länger mit Problemen. Ob die Roller noch bis Ende Dezember genutzt werden können, ist nicht klar. Laut Bird werden die verbleibenden E-Scooter im Verlauf des Jahres entfernt. Wer sich auf einen E-Roller schwingen möchte, kann dann also nur noch auf Leim oder Tier setzen.